Alles still, es tanzt den reihigen Mondenstrahl im Wald im Flur und darüber thront nur das Schweigen und der Winterhimmel nur. Alles still, vergeblich lauscht man der Krähe heißerem Schal, keiner Fichtewipfel rauscht und kein Bächelein sumpft vorbei. Alles still, die Dorfwisshütten sind wie Gräber anzusehen, die von Schnee bedeckt inmitten eines weiten Friedhofs stehen. Alles still, nicht zu euch klopfen, alles mein Herz durch die Nacht, heiße Tränen niedertropfen auf die kalte Winterpracht.